Wenn's drauf ankommt. Ja, und da sind wir jetzt dann bei den Liedl angekommen, wo ich mir viel Gedanken gemacht hab über andere Wesen, über Tiere. Wo ich mich gefragt hab, sind wirklich alle so blöd? Haben manche Probleme einfach bloß wir, weil wir's uns selber machen? Macht sich ein Viech eigentlich Gedanken über Sterben? Fragt sich ein Viech auch manchmal, bin ich was oder muss ich erst was werden? Und da muss ich ganz ehrlich sagen, so viel Leut machen sich das Leben mit so manchen Fragen kaputt, haben ihr Leben lang Angst vorm Tod und mit derer Angst gehen sie durchs komplette Leben, anstatt dass das Leben, was sie haben, einfach mal ausleben. Und fragen sich die ganze Zeit, bin ich jetzt eigentlich was oder bin ich nix? Ich glaub, so viele Fragen stellt sich so manches Tier nicht. Und damit is eigentlich gescheiter. Und wir sind damit wahnsinnig blöd. Ja, wenn's drauf ankommt, wird's allweil spät. Wir verlieren das Zeig.